Bevor wir beginnen, schreibt in die Kommentare, von wo ihr heute Nacht zuhört und wie spät es bei euch ist. Es ist immer faszinierend zu sehen, wie Menschen aus aller Welt zur gleichen Zeit in diese antiken Mysterien eintauchen. Wenn euch diese Reisen in die Vergangenheit gefallen, abonniert den Kanal, aber nur, wenn ihr wirklich Wert darin findet. In den stillen, staubigen Archiven der großen Museen, unter dem gedämpften Licht von Leselampen, liegen Fragmente aus Ton, die eine Geschichte erzählen, die älter ist als die meisten unserer heiligen Schriften. Eine Geschichte von Göttern, die vom Himmel kamen, von mühsamer Arbeit und von einem schicksalhaften Plan, der Erschaffung des Menschen. Dies ist die Erzählung von Enki, dem listenreichen Gott des Wassers und der Weisheit, und dem Moment, in dem die Menschheit ins Dasein gerufen wurde. Nicht aus Liebe, sondern aus Notwendigkeit. Guten Abend. Legen Sie sich zurück und schließen Sie die Augen. Wir begeben uns auf eine Reise, nicht nur durch die Zeit, sondern auch in die Tiefen unseres kollektiven Gedächtnisses. Unsere Geschichte beginnt nicht in einem goldenen Zeitalter der Götter, sondern in einer Epoche, die uns näher ist, dem 19. Jahrhundert. Stellen Sie sich die weiten, sonnenverbrannten Ebenen des heutigen Irak vor. Hügel erheben sich aus der Landschaft, die von den Einheimischen Tells genannt werden. Für Jahrtausende galten sie als natürliche Erhebungen, doch in ihnen schliefen die Überreste der ältesten Städte der Menschheit. In dieser Zeit begannen europäische Abenteurer und Gelehrte, vom Fieber der Entdeckung erfasst, in diesem alten Land zu graben. Männer wie Paul-Émile Botta und Austen Henry Layard stießen mit ihren Spaten in die Erde und legten die Paläste von Ninive und die Mauern von Khorsabad frei. Was sie fanden, übertraf ihre kühnsten Träume. Sie fanden nicht nur Statuen geflügelter Stiere und monumentale Reliefs von längst vergessenen Königen, sondern auch ganze Bibliotheken. Doch diese Bücher waren nicht aus Papyrus oder Pergament. Sie bestanden aus gebranntem Ton. Tausende und Abertausende von Tafeln, bedeckt mit winzigen, keilförmigen Abdrücken. Es war eine Schrift, die niemand mehr lesen konnte. Die Keilschrift. Ein Rätsel, eingebacken in Lehm. Die Entzifferung war eine intellektuelle Herkulesaufgabe, die Jahrzehnte dauerte. Gelehrte wie Henry Rawlinson riskierten ihr Leben, um monumentale Inschriften an Felswänden zu kopieren. Langsam, Zeichen für Zeichen, Silbe für Silbe, begann der Ton zu flüstern. Und als die Menschheit endlich wieder zuhörte, erzählten die Tafeln nicht nur von Kriegen und Ernten. Sie sprachen von der Erschaffung des Kosmos, von einem Pantheon mächtiger Götter und von einer Zeit, in der die Götter allein auf der Erde wandelten. Sie erzählten die Geschichte, wie und warum die Menschheit ins Dasein gerufen wurde. Diese Tafeln sind keine einfachen Mythen. Sie sind die ältesten schriftlichen Zeugnisse unserer Spezies, die sich mit der fundamentalen Frage nach unserem Ursprung auseinandersetzen. Sie sind das Fundament, auf dem wir heute stehen. Bevor wir von der Erschaffung des Menschen sprechen können, müssen wir die Welt verstehen, in die er hineingeboren werden sollte. Eine Welt, die bereits alt und von göttlichen Wesen bevölkert war. Die Keilschrifttafeln malen uns ein lebendiges Bild von Sumer, dem Land der zivilisierten Herren im südlichen Mesopotamien, zwischen den lebensspendenden Flüssen Euphrat und Tigris. Dies war die Bühne des kosmischen Dramas. An der Spitze des Pantheons standen die Anunnaki, die großen Götter. Ihr Name bedeutet möglicherweise die von fürstlichem Samen. Sie waren keine abstrakten Kräfte, sondern Wesen mit Persönlichkeiten, Ambitionen und Konflikten.
Ganz oben thronte Anu, der Gott des Himmels, eine ferne, ehrwürdige Vaterfigur, die meist in den himmlischen Sphären verweilte. Seine Autorität war absolut, aber seine Herrschaft auf der Erde hatte er delegiert. Der Herr der Erde war sein Sohn Enlil, der Gott des Windes, des Sturmes und des Atems. Sein Kultzentrum in der Stadt Nippur war das religiöse Herz von Sumer. Enlil war der Vollstrecker des göttlichen Willens, ein mächtiger, oft strenger und unberechenbarer Herrscher, der Ordnung und Disziplin forderte. Und dann gab es seinen Halbbruder, Enki. Sein Reich war der Apsu, der Ozean aus Süßwasser, der unter der Erde floss und die Flüsse und Quellen speiste. Enki war der Gott der Weisheit, der Magie, der Handwerkskunst und der Schöpfung. Wo Enlil für die Ordnung durch Dekret stand, stand Enki für die Ordnung durch Verstehen und Gestalten. Diese Götter und viele andere bewohnten das Land. Sie bauten die ersten Städte wie Eridu, Nippur und Uruk als ihre irdischen Wohnsitze. Sie legten die Bahnen der Sterne fest, ließen die Flüsse fließen und das Getreide sprießen. Doch diese Welt war kein statisches Paradies. Die Aufrechterhaltung der kosmischen Ordnung war harte Arbeit. Die Götter selbst mussten die Kanäle graben, um das Land fruchtbar zu machen. Sie mussten Lehmziegel für ihre Tempel formen und die Fundamente ihrer eigenen Zivilisation errichten. Es war eine Welt voller göttlicher Majestät, aber auch voller göttlicher Mühsal. Die göttliche Gesellschaft war, wie die menschliche, die ihr folgen sollte, hierarchisch aufgebaut. An der Spitze standen die großen Anunnaki, die die Entscheidungen trafen und die Früchte der Schöpfung genossen. Doch die eigentliche Arbeit, die schwere, unaufhörliche Plackerei, die zur Aufrechterhaltung des Kosmos notwendig war, fiel einer jüngeren Generation von Göttern zu, den Igigi. Das Epos von Atrahasis, eine der wichtigsten Quellen für unsere Geschichte, beschreibt ihr Los in eindringlichen Worten. 10 Jahre, 20 Jahre, 40 Jahre lang ertrugen sie die Bürde. Tag für Tag gruben sie die Flüsse, schleppten Körbe voller Erde, um die großen Kanäle zu formen, die das trockene Land in einen blühenden Garten verwandelten. Die Sonne brannte auf ihre Rücken, ihre Hände waren schwielig, ihre göttlichen Körper schmerzten. Ihre Arbeit war es, die die Welt der Anunnaki erst ermöglichte. Sie bauten die Tempel, in denen die großen Götter verehrt wurden, und sie sicherten die Ernten, die sie ernährten. Doch ihre Unzufriedenheit wuchs mit jedem Jahrtausend der Mühsal. Warum, so fragten sie sich, sollten sie allein diese endlose Last tragen? Schließlich erreichte ihre Verzweiflung einen Siedepunkt. In einer Nacht, die das Schicksal des Kosmos verändern sollte, beschlossen sie zu handeln. Sie verbrannten ihre Spaten, ihre Hacken und ihre Tragekörbe in einem großen Feuer. Dann marschierten sie gemeinsam, eine Armee erschöpfter Götter, und umzingelten den Tempel von Enlil, dem obersten Verwalter ihrer Arbeit. Sie schrien ihre Wut und ihren Schmerz in die Nacht. Der Aufstand war perfekt. Die Arbeit im ganzen Land kam zum Erliegen. Die Kanäle drohten zu versanden, die Ordnung des Kosmos war in Gefahr. Enlil, in seinem Schlafgemach geweckt, war zunächst verängstigt, dann wütend. Dies war eine offene Rebellion, eine Infragestellung der göttlichen Autorität. Die Anunnaki wurden zu einer Krisensitzung einberufen. Die Lage war ernst. Die Igigi weigerten sich, zur Arbeit zurückzukehren. Die großen Götter standen vor einem unlösbaren Problem. Wie konnte die notwendige Arbeit verrichtet werden, ohne die Igigi zu zwingen und einen verheerenden Götterkrieg zu riskieren? Inmitten der Panik und des Zorns der versammelten Anunnaki erhob sich eine Stimme der Vernunft und der Kreativität.
Es war die Stimme von Enki, dem Herrn von Eridu, dem Meister des Abzu. Enki war anders als sein Bruder Enlil. Während Enlil mit Befehlen und Gewalt regierte, wirkte Enki durch Wissen, List und tiefes Verständnis für die fundamentalen Kräfte der Schöpfung. Er war der göttliche Handwerker, der Ingenieur, der Magier. Sein Wesen war so fließend und anpassungsfähig wie das Wasser, das sein Element war. Die Tafeln beschreiben ihn oft mit Strömen, die von seinen Schultern fließen, Fische schwimmen in ihnen, ein Symbol für die unerschöpfliche Quelle des Lebens und der Kreativität, die er verkörperte. Enki war der Hüter der Mi, der göttlichen Gesetze und Kräfte, die die Zivilisation ermöglichten. Er verstand die Muster, die der Welt zugrunde lagen, die geheimen Namen der Dinge, die es ihm erlaubten, die Realität selbst zu formen. Als die Götter ratlos waren, wie sie die Rebellion der Igigi beenden sollten, lag Enki schlafend in seinem Reich, dem tiefen Abzu. Seine Mutter Namu, die uranfängliche See, weckte ihn und trug ihm das Problem vor. Die Götter litten, die Arbeit wurde nicht getan. Während Enlil vielleicht eine Bestrafung oder einen Krieg in Erwägung gezogen hätte, dachte Enki in anderen Bahnen. Sein Verstand suchte nicht nach einer Lösung durch Konfrontation, sondern durch Innovation. Er sah das Problem nicht nur als eine Krise, sondern als eine Gelegenheit. Die Klage der Götter über ihre Mühsal hallte in ihm wider. Er verstand ihren Schmerz. Und in den Tiefen seines unermesslichen Wissens begann eine Idee, Form anzunehmen. Eine radikale, noch nie dagewesene Lösung. Er schlug vor, ein neues Wesen zu erschaffen. Ein Wesen, das fähig wäre, die Bürde der Götter zu übernehmen. Ein Wesen, das aus dem Ton der Erde geformt und mit einem Hauch von göttlichem Geist beseelt werden sollte. Er, der Architekt des Lebens, würde das Werkzeug sein, um die Götter von ihrer Arbeit zu befreien. Er würde den Menschen erschaffen. Stellen Sie sich die Stille vor, die über den Feldern Mesopotamiens lag, eine Stille, die bald durch das Murren der Götter selbst zerbrochen werden sollte. Die jüngeren Götter, die Igigi, waren mit der Mühsal ihrer Arbeit am Ende. Seit Äonen hatten sie die Flüsse gegraben, die Kanäle ausgehoben und die Ziegel für die Tempel der älteren Götter, der Anunnaki, geformt. Ihre Hände waren von der harten Arbeit geschwollen, ihre Rücken vom ständigen Bücken gekrümmt. Eines Nachts, so berichten es die Tafeln, warfen sie ihre Werkzeuge ins Feuer. Die Flammen züngelten hoch in den Nachthimmel, ein Fanal der Rebellion. Ihr Protest erreichte die Ohren Enlils, des Herrn des Himmels und der Erde, in seinem Tempel Ekur, in der heiligen Stadt Nippur. Sein Zorn war gewaltig. Wer wagte es, die göttliche Ordnung in Frage zu stellen? Er wollte die Aufrührer vernichten, sie für ihre Unverschämtheit bestrafen. Doch in diesem Moment der Krise trat Enki, der weise Gott von Eridu, Herr des Süßwasserozeans Abzu und Meister der Handwerkskunst, hervor. Seine Stimme war ruhig und überlegt. Er verstand den Zorn seines Bruders Enlil, aber er verstand auch die Erschöpfung der Igigi. Gewalt, so argumentierte er, würde nur zu mehr Chaos führen. Es musste eine andere Lösung geben. Und so wurde der große Rat der Anunnaki in Nippur einberufen. Unter dem wachsamen Blick des Himmelsgottes Anu versammelten sich die höchsten Gottheiten, um über das Schicksal des Kosmos zu beraten. Die Luft war schwer von Anspannung. Enlil legte den Fall dar, seine Worte von Zorn getränkt. Doch Enki präsentierte seinen genialen, schicksalhaften Plan. »Lasst uns ein Wesen erschaffen«, schlug er vor. »Ein Wesen, das die Mühsal der Götter auf sich nehmen kann. Einen Arbeiter, geformt aus dem Lehm der Erde.« Die Idee war revolutionär.
ein sterbliches Geschöpf, das die Arbeit der Unsterblichen verrichten sollte. Nach langer Debatte, nach dem Abwägen aller Konsequenzen, stimmte die Versammlung zu. Die Entscheidung war gefallen. Ein neues Wesen sollte die Erde betreten, nicht aus einem göttlichen Spiel heraus, sondern aus purer Notwendigkeit. Die Anunnaki hatten beschlossen, den Menschen zu erschaffen. Unsere Reise zu den Anfängen der Menschheit, wie sie sich die Mesopotamier vorstellten, wäre ohne einen stillen, aber unschätzbar wertvollen Zeugen unmöglich. Die Tontafeln des Atrahasis-Epos. Wenn wir heute von Enkis Plan sprechen, dann deshalb, weil Schreiber vor fast 4000 Jahren mit einem Griffel aus Schilfrohr sorgfältig Keilschriftzeichen in weichen Ton drückten. Das Epos, benannt nach seinem menschlichen Protagonisten Atrahasis, was der überaus Weise bedeutet, ist unsere vollständigste babylonische Quelle für die Schöpfungsgeschichte und die große Flut. Es ist mehr als nur eine Sammlung von Mythen. Es ist ein tiefgründiges literarisches Werk, das die komplexen Beziehungen zwischen Göttern und Menschen, die Probleme von Lärm und Überbevölkerung und die grundlegende Natur der menschlichen Existenz erforscht. Die erhaltenen Tafeln, oft fragmentiert und über Museen auf der ganzen Welt verstreut, sind wie die Scherben eines zerbrochenen Spiegels, der uns einen Blick in eine ferne Vergangenheit gewährt. Sie wurden in der akkadischen Sprache verfasst, einer semitischen Sprache, die über Jahrtausende im alten Orient gesprochen wurde, und bauen auf noch älteren, oft unvollständigen sumerischen Erzählungen auf. Das Atrahasis-Epos gibt uns den erzählerischen Faden, der die verschiedenen Elemente miteinander verbindet. Die Rebellion der Igigi, die göttliche Entscheidung zur Erschaffung des Menschen, den eigentlichen Schöpfungsakt und die späteren Konflikte, die in der großen Flut gipfeln, eine Geschichte, die unverkennbare Parallelen zur biblischen Erzählung von Noah aufweist. Wenn wir diese Tafeln studieren, berühren wir nicht nur antike Keramik. Wir treten in einen Dialog mit den Denkern und Dichtern des alten Babylon. Wir lernen, dass ihre Götter nicht fern und unnahbar waren, sondern Wesen mit eigenen Sorgen, Wünschen und Fehlern. Und wir erkennen, dass die Frage nach dem Ursprung und dem Zweck des Menschen keine moderne Erfindung ist, sondern eine der ältesten Fragen, die sich die Menschheit je gestellt hat. Atrahasis ist unser Führer durch diese Welt, ein Fenster in die Seele Mesopotamiens. Nachdem die Entscheidung im göttlichen Rat gefallen war, lag die gewaltige Aufgabe der Schöpfung in den Händen zweier zentraler Figuren, Enki, dem Gott der Weisheit und des Wassers, und Nintu, der großen Muttergöttin, auch bekannt als Mami oder Belet-Ili. Ihr Labor war die Welt selbst. Ihre Zutaten waren sowohl irdisch als auch göttlich. Die Tafeln beschreiben den Prozess mit einer feierlichen, fast rituellen Präzision. Zuerst nahm Enki Lehm, aber nicht irgendeinen Lehm. Es war der reine Lehm aus dem Herzen des Apsu, seines unterirdischen Süßwasserreichs, die Urmaterie, die das Land Fruchtbarkeit verlieh. Dieser Lehm repräsentierte den physischen Körper, die sterbliche Hülle des neuen Wesens. Doch Lehm allein war leblos, eine Form ohne Geist. Es fehlte die entscheidende Zutat, die den Menschen von den Tieren unterscheiden sollte. Hier wird die Erzählung tiefgründig und fast schon erschreckend. Die Götter beschlossen, einen der ihren zu opfern. Sie wählten den Gott Geshtue, dessen Name als der Intelligenz besitzt oder Ohr interpretiert wird. Er wurde geschlachtet und sein Fleisch und Blut wurden mit dem Lehm vermischt. Dieser Akt war keine grausame Willkür, sondern ein tief symbolischer Transfer.
Durch das göttliche Blut wurde dem Lehm der Etemu, der Geist oder die Seele, eingehaucht, die Intelligenz, das Bewusstsein und die Fähigkeit zur Sprache, all das, was die Götter auszeichnete, wurde nun Teil der menschlichen Natur. Es war eine alchemistische Formel, die Vereinigung von Materie und Geist, von Sterblichem und Unsterblichem. Nintu, die Geburtshelferin der Götter, übernahm nun die Führung. Sie knetete den Teig aus Lehm und Blut, und aus dieser Mischung formte sie die ersten Menschen. 14 Stücke wurden bereitet, 7 männliche und 7 weibliche. Diese wurden den Geburtsgöttinnen übergeben, um in ihren Schößen ausgetragen zu werden. Nach 10 Monaten, so erzählen die Texte, wurde die Menschheit geboren. Dieser Schöpfungsakt ist von einer tiefen Dualität geprägt. Der Mensch ist aus der Erde gemacht und zur Mühsal bestimmt, doch in seinen Adern fließt das Blut eines Gottes, das ihm Vernunft und ein unsterbliches Erbe verleiht. Das neu geschaffene Wesen hatte einen Namen, oder besser gesagt, eine Bezeichnung, die seinen Zweck unmissverständlich klarstellte. Lulu Amelu. Dies lässt sich als primitiver Mensch oder noch direkter als primitiver Arbeiter übersetzen. Von seiner ersten Existenz an war die Bestimmung der Menschheit in den mesopotamischen Texten klar definiert. Sie waren keine ebenbürtigen Partner der Götter, noch waren sie das Kronjuwel der Schöpfung, das in einem paradiesischen Garten zur Selbstfindung wandelte. Ihre Existenz hatte einen zutiefst pragmatischen Grund. Sie sollten die Götter von ihrer Arbeit entlasten. Die erste Aufgabe, die dem Lulu Amelu übertragen wurde, war genau die, gegen die die Igigi rebelliert hatten. Das Tragen des Korbes, das Graben der Kanäle, die Bewirtschaftung der Felder und die Versorgung der Tempel. Sie waren die Diener der Götter, dazu bestimmt, die Ordnung des Kosmos durch ihre unermüdliche Arbeit aufrechtzuerhalten. Ihre Schaufeln und Hacken ersetzten die Werkzeuge, die die jüngeren Götter ins Feuer geworfen hatten. Diese Weltsicht prägte die mesopotamische Gesellschaft zutiefst. Die Beziehung zwischen Mensch und Gott war hierarchisch, ähnlich der zwischen einem König und seinen Untertanen. Der Mensch diente, und die Götter sorgten im Gegenzug für Ordnung und Fruchtbarkeit, solange der Dienst zufriedenstellend war. Die Tempel waren nicht nur Orte der Anbetung, sondern buchstäblich die Häuser der Götter auf Erden, die von menschlichen Arbeitern unterhalten und versorgt werden mussten. Doch es wäre zu einfach, dies als eine reine Geschichte der Versklavung zu sehen. In dieser Schöpfung liegt eine tiefere Wahrheit über die menschliche Verfassung verborgen. Der Lulu Amelu ist ein Wesen des Widerspruchs. Geformt aus Lehm ist er an die Erde und die Mühsal gebunden. Doch durch das Blut des Gottes Gesh-Tu'e trägt er einen Funken göttlicher Intelligenz in sich. Er ist ein Arbeiter, aber ein denkender Arbeiter. Er kann Befehle verstehen, planen und kommunizieren. Diese duale Natur, sterblicher Körper, göttlicher Geist, ist die Quelle seiner größten Stärke und seines größten Leids. Er ist sich seiner Knechtschaft bewusst, aber er besitzt auch das Potenzial, über sie hinauszudenken, zu erschaffen und sogar mit den Göttern zu kommunizieren. Die Schöpfung des Menschen, wie sie uns die Tafeln überliefern, war kein Akt eines einzelnen Gottes. Enkis Weisheit lieferte den Plan, den göttlichen Funken und das Material, doch die eigentliche lebensspendende Tat vollbrachte eine andere, ebenso mächtige Gestalt, die Göttin Nintu. Auch bekannt als Ninhursag, Mami oder Belet-Ili, die Herrin der Götter, war sie die große Muttergöttin, die Herrin über Geburt und Leben.
Ohne ihre Mitwirkung wäre Enkis Plan nur eine Idee geblieben. Ein unbeseelter Gedanke im kosmischen Wasser des Abzu. Der Atrahasis-Epos beschreibt diesen entscheidenden Moment mit ehrfürchtiger Detailtreue. Nachdem der Gott Ve'ila, ein Gott der Intelligenz, geopfert worden war, mischte Enki sein Blut und sein Fleisch mit dem Lehm aus den Tiefen seines Reiches. Doch es war Nintu, die diesen Lehm nahm, ihn knetete und formte. Sie war die göttliche Töpferin, die Hebamme der Menschheit. Der Text beschreibt, wie sie 14 Stücke des Lehms vorbereitete. 7 für die Männer, 7 für die Frauen. Sie legte sie paarweise nieder, einen Ziegelstein zwischen sie legend, ein Symbol der Trennung und zugleich der Verbindung. Dies war kein mechanischer Vorgang, sondern ein heiliges Ritual. Nintu sprach Beschwörungen, sie sang die Gesänge der Schöpfung, während die Geburtsgöttinnen um sie versammelt waren und ihr assistierten. Sie war diejenige, die den Geist in die leblosen Formen hauchte, die den Funken des Lebens entzündete, den Enki bereitgestellt hatte. In dieser Zusammenarbeit sehen wir eine tiefgründige sumerische Vorstellung von der Welt. Weisheit und Planung, die männliche Domäne Enkis, sind nutzlos ohne die aktive, nährende und gebärende Kraft des Weiblichen, verkörpert durch Nintu. Sie ist nicht nur eine Assistentin, sie ist die Vollstreckerin des Schöpfungsaktes, diejenige, deren Hände die ersten Menschen formten und deren Magie ihnen den Atem schenkte. Die Menschheit war somit das Kind zweier göttlicher Prinzipien, der konzeptionellen Intelligenz Enkis und der lebensspendenden Matrix von Nintu. Die Erschaffung des Menschen war für Enki nur der erste Schritt. Er hatte nicht bloß Arbeiter erschaffen, um die Götter zu entlasten. In seiner unendlichen Weisheit sah er das Potenzial seiner neuen Geschöpfe und beabsichtigte, sie über eine reine Existenz des Dienens hinaus zu erheben. Um diesen Plan umzusetzen, sandte er Lehrer und Mentoren aus seinem Reich, dem Abzu. Dies waren die Apkallu, die 7 Weisen, mythische Wesen von großer Intelligenz und Macht. Die Legenden beschreiben sie oft als halb Mensch, halb Fisch, ein klares Symbol für ihre Herkunft aus Enkis wässriger Domäne der Weisheit. Sie stiegen aus dem Meer empor, um unter den noch primitiven Menschen zu leben und sie die Grundlagen der Zivilisation zu lehren. Der erste und berühmteste unter ihnen war Adapa, auch Oannes genannt. Ihm und seinen 6 Nachfolgern wird die Einführung aller Künste und Wissenschaften zugeschrieben. Sie lehrten die Menschheit die Schrift, die es ihnen ermöglichte, Wissen zu bewahren und weiterzugeben. Sie unterrichteten sie in der Architektur, wie man Städte gründet, Tempel und Zikurate für die Götter errichtet. Sie brachten ihnen die Landwirtschaft bei, die Beobachtung der Sterne zur Bestimmung der Jahreszeiten, für Aussaat und Ernte. Sie stifteten die ersten Gesetze und die Prinzipien der sozialen Ordnung, schufen Priesterämter und etablierten die religiösen Rituale, die das harmonische Zusammenleben von Göttern und Menschen sichern sollten. Die Apkallu waren Enkis Geschenk, sein langfristiges Investment in die Menschheit. Sie waren die Brücke zwischen der göttlichen Welt des Wissens und der irdischen Welt der Menschen. Ihre Lehren waren der Katalysator, der die Menschen von einem Zustand der bloßen Existenz in eine blühende Kultur verwandelte. Jeder der 7 Weisen wird mit einer bestimmten vorsintflutlichen Stadt und ihrem König in Verbindung gebracht, was ihre Rolle als Gründerfiguren der mesopotamischen Zivilisation unterstreicht. Durch sie floss Enkis Weisheit in die Welt und legte das Fundament für alles, was folgen sollte. Ein Erbe, das in den Keilschrifttafeln für die Ewigkeit
festgehalten wurde. Das große Projekt von Enki und Nintu war ein überwältigender Erfolg. Zu erfolgreich, wie sich bald herausstellen sollte. Befreit von den härtesten Mühen und ausgestattet mit den Lehren der Apkallu gedieh die Menschheit. Die Bevölkerung wuchs exponentiell, die Städte dehnten sich aus und die Erde wurde erfüllt vom Lärm der menschlichen Aktivitäten. Dieser Lärm, das unablässige Summen und Dröhnen einer wimmelnden Zivilisation, stieg bis in die himmlischen Wohnstätten der Götter auf. Und dort störte er einen ganz besonders, Enlil, den Gott des Himmels, des Windes und des Sturms. Anders als sein Bruder Enki, der Schöpfergott, der eine väterliche Zuneigung für die Menschheit empfand, war Enlil ein Gott der Ordnung, der Stille und der unantastbaren göttlichen Sphäre. Für ihn war der Lärm der Menschen kein Zeichen des Erfolgs, sondern ein unerträglicher Affront, eine Störung der kosmischen Harmonie. Der Atrahasis-Epos schildert Enlils wachsende Wut eindringlich. Er konnte nicht mehr schlafen. Der Tumult der Menschen raubte ihm die Ruhe. Er berief den Rat der Götter ein und klagte: Der Lärm der Menschheit ist zu groß geworden. Durch ihr Getöse werde ich aus dem Schlaf gerissen. Sein erster Versuch, das Problem zu lösen, war subtil und grausam. Er sandte eine Seuche, eine schreckliche Krankheit, die die Menschen dahinraffen sollte. Doch Enki, der seine Schöpfung nicht im Stich lassen wollte, wies die Menschen an, nur noch dem Gott der Seuchen, Namtar, zu opfern. Besänftigt durch die ihm allein geltende Verehrung, hielt Namtar die Plage zurück. Enlil war außer sich vor Zorn über diesen vereitelten Plan. Er versuchte es erneut, diesmal mit einer Dürre und einer Hungersnot. Doch wieder griff Enki ein und lehrte die Menschen, wie sie die Wasserkreisläufe und die Naturkräfte besänftigen konnten. Jeder Versuch Enlils, die menschliche Population zu reduzieren, wurde durch die Weisheit und das Mitgefühl Enkis unterlaufen. Der Konflikt zwischen den beiden Brüdern spitzte sich zu. Ein Konflikt zwischen dem Wunsch nach ungestörter göttlicher Ordnung und der väterlichen Sorge für eine laute, ungestüme, aber lebendige Schöpfung. Enlils Geduld war am Ende. Er beschloss, dass nur eine endgültige, eine totale Lösung das Problem beseitigen konnte. Enlils Zorn hatte seinen Höhepunkt erreicht. Da seine bisherigen Versuche, die Menschheit durch Seuchen und Hungersnöte zu dezimieren, von Enki vereitelt worden waren, entschied er sich für eine Maßnahme von unvorstellbarer Tragweite: eine alles vernichtende Flut. Er überzeugte die Götterversammlung, seinem Plan zuzustimmen. Die Entscheidung war gefallen. Die gesamte Menschheit sollte ausgelöscht werden und die Götter mussten einen Eid schwören, dieses Vorhaben geheim zu halten und keinem Sterblichen eine Warnung zukommen zu lassen. Auch Enki war an diesen Eid gebunden. Sein Dilemma war unermesslich. Einerseits war er durch seinen Schwur den anderen Göttern verpflichtet. Andererseits konnte er nicht zulassen, dass seine eigene Schöpfung, die er so liebevoll gestaltet und gefördert hatte, vollständig vernichtet wurde. Hier zeigt sich die ganze Genialität und List des Gottes der Weisheit. Er fand einen Weg, seinen Eid zu halten und ihn zugleich zu brechen. Er ging zur Hütte eines frommen Mannes namens Atrahasis, in anderen Versionen Ziusudra oder Utnapishtim. Anstatt direkt zu Atrahasis zu sprechen, was den Eid gebrochen hätte, sprach Enki zur Wand der Schilfhütte. Er flüsterte seinen Plan in das Geflecht der Halme, wissend, dass der Mann im Inneren lauschen würde. »Schilfhütte, Schilfhütte, Wand, Wand«, begann er seine Rede, wie es die Tafeln überliefern. »Reiß dein Haus ab, baue ein Schiff, verachte den Besitz, rette das Leben.
nimm den Samen allen Lebens an Bord des Schiffes. Er gab Atrahasis genaue Anweisungen für den Bau einer Arche. Die Dimensionen, die Materialien, die Abdichtung mit Pech und Bitumen. Er wies ihn an, seine Familie, Handwerker und die Tiere des Feldes, die Tiere der Steppe, an Bord zu bringen. Enki spielte ein gefährliches Spiel. Er verriet den Plan der Götter, aber auf eine Weise, die ihm eine plausible Leugnung ermöglichte. Er hatte ja nur zu einer Wand gesprochen. Es war ein Akt des göttlichen Ungehorsams, motiviert durch Mitgefühl. Enki bewies, dass seine Loyalität letztlich bei seiner Schöpfung lag und nicht bei dem blinden Zorn seiner Götterkollegen. Während Atrahasis heimlich mit dem Bau des riesigen Schiffes begann, ahnte der Rest der Menschheit nichts von dem drohenden Unheil, das Enlil über sie bringen würde. Guten Abend. Wenn wir die verwitterten Tontafeln Mesopotamiens verlassen und die Seiten eines bekannteren Textes aufschlagen, des Buches Genesis, stoßen wir auf Echos, die durch die Jahrtausende hallen. Es ist keine Frage der direkten Abschrift, sondern des gemeinsamen kulturellen Erbes, eines Ozeans von Geschichten, aus dem die Völker des alten Orients schöpften. Betrachten wir die Erschaffung des Menschen. Im Atrahasis-Epos formt die Göttin Nintu den Menschen aus Lehm, vermischt mit dem Fleisch und Blut eines geopferten Gottes. In Genesis formt Gott Adam aus dem Staub der Erde, Adama auf Hebräisch, und haucht ihm den Lebensatem ein. Die Materie ist dieselbe. Lehm, Erde, der Stoff des Planeten. Der Zweck ist ebenfalls verblüffend ähnlich. Die sumerischen Götter erschaffen die Menschheit, um die Mühsal der Arbeit von ihren Schultern zu nehmen, um die Kanäle zu graben und die Felder zu bestellen. Der Mensch ist ein Diener der Götter. In Genesis wird Adam in den Garten Eden gesetzt, um ihn zu bebauen und zu bewahren. Auch hier ist die erste Aufgabe des Menschen die Arbeit im Dienste einer höheren Ordnung. Und dann ist da die große Flut. Lange vor der Geschichte von Noah und seiner Arche erzählt das Gilgamesch-Epos von Utnapishtim, der von unserem bekannten Gott Enki gewarnt wird. Enki, der weise Gott, verrät den Plan des Götterrates, die Menschheit durch eine Sintflut zu vernichten. Er befiehlt Utnapishtim, ein riesiges Schiff zu bauen und seine Familie sowie die Tiere des Feldes zu retten. Die Ähnlichkeiten sind frappierend. Die göttliche Warnung, der Bau des Schiffes, das Überleben einer einzigen Familie, das Aussenden von Vögeln zur Erkundung, die Landung auf einem Berg. Diese Parallelen sind keine Zufälle. Sie sind Zeugen eines tiefen, miteinander verflochtenen Netzes von Mythen, die im gesamten fruchtbaren Halbmond zirkulierten. Die hebräischen Schreiber lebten nicht in einem kulturellen Vakuum. Sie waren Erben dieser alten Traditionen und formten sie neu, um ihre eigene, einzigartige theologische Vision auszudrücken. Der sumerische Mythos ist nicht die wahre Geschichte, die von der Bibel kopiert wurde. Vielmehr ist er der ältere Bruder, dessen Stimme wir im Flüstern der jüngeren Erzählung noch hören können. Wir haben nun viele Stunden damit verbracht, in die faszinierende Welt der sumerischen Mythen einzutauchen. Doch es ist entscheidend, innezuhalten und uns einer fundamentalen Frage zu stellen. Wie sicher können wir uns sein, was diese alten Texte wirklich bedeuten? Die Antwort liegt in der komplexen Natur der Keilschrift und dem Akt der Übersetzung selbst. Eine Tontafel ist kein Buch. Sie ist ein Fragment, oft zerbrochen, mit fehlenden Teilen, die Lücken in der Erzählung hinterlassen. Die Schrift selbst ist eine Herausforderung. Sumerisch war eine Sprache ohne bekannte Verwandte, eine isolierte Zunge,
die wir größtenteils durch akkadische Wörterbücher und Übersetzungen rekonstruieren, die von den Babyloniern selbst angefertigt wurden. Die Keilschriftzeichen sind nicht einfach Buchstaben wie in unserem Alphabet. Sie können ein ganzes Wort repräsentieren, eine Silbe oder sogar als stummes Klassifizierungszeichen dienen, das anzeigt, ob das folgende Wort ein Gott, eine Stadt oder ein Gegenstand aus Holz ist. Nehmen wir das Zeichen Dingir. Es kann Gott bedeuten. Es kann aber auch einfach als Determinativ vor dem Namen eines Gottes stehen. Oder es kann Himmel bedeuten. Der Kontext ist alles. Ein weiteres Beispiel ist das Wort Mu. Je nach Kontext kann es Name, Wort, Jahr oder sogar Himmelsfahrzeug in poetischer Sprache bedeuten. Ein Übersetzer muss also nicht nur ein Linguist sein, sondern auch ein Historiker, ein Archäologe und ein Literaturkritiker. Er muss Entscheidungen treffen, die auf Wahrscheinlichkeiten und dem Verständnis der gesamten mesopotamischen Kultur basieren. Jede Übersetzung ist daher eine Interpretation. Seriöse Gelehrte machen dies in ihren Publikationen deutlich, indem sie alternative Lesarten anbieten und unsichere Passagen kennzeichnen. Sie ringen mit der Mehrdeutigkeit und respektieren das Schweigen der zerbrochenen Tafeln. Diese Unsicherheit ist keine Schwäche. Sie ist ein ehrlicher Umgang mit der Vergangenheit. Sie warnt uns vor jenen, die mit absoluter Sicherheit behaupten, die geheime Bedeutung der Texte entschlüsselt zu haben. Die Wahrheit ist oft leiser, komplexer und von den Schatten des Zweifels begleitet. Und gerade in diesen Schatten liegt die wahre intellektuelle Faszination dieser uralten Schrift. Die Mehrdeutigkeit der Keilschrift, die wir gerade besprochen haben, hat leider nicht nur akademische Debatten beflügelt, sondern auch ein Tor für fantastische Spekulationen geöffnet. Theorien über Götterastronauten oder antike Aliens erfreuen sich großer Beliebtheit. Sie behaupten, die sumerischen Götter, insbesondere die Anunnaki, seien in Wahrheit außerirdische Besucher gewesen, die zur Erde kamen, um Gold abzubauen und die Menschheit durch genetische Manipulation als Arbeitssklaven zu erschaffen. Diese Ideen, die vor allem durch Autoren wie Zecharia Sitchin populär gemacht wurden, klingen auf den ersten Blick verlockend. Sie scheinen eine moderne, wissenschaftliche Erklärung für alte Mythen zu bieten. Doch bei genauerer Betrachtung basieren sie auf einer fundamentalen Fehlinterpretation der Texte und einer Missachtung des historischen Kontexts. Nehmen wir den Begriff Anunnaki. Sitchin übersetzte ihn als jene, die vom Himmel auf die Erde kamen. Die meisten Assyriologen und Sumerologen übersetzen den Namen jedoch eher als Nachkommen des An oder von fürstlichem Samen, was ihre Position im Pantheon als Kinder des Himmelsgottes An unterstreicht. Es gibt keinen textlichen Beleg für eine wörtliche Reise von einem anderen Planeten. Die Idee des Goldabbaus ist ebenfalls eine moderne Projektion. In den Mythen wird die harte Arbeit der Götter als das Graben von Kanälen und das Formen von Ziegeln beschrieben, landwirtschaftliche und bauliche Tätigkeiten, die für die Sumerer von zentraler Bedeutung waren, nicht der Bergbau. Die genetische Manipulation ist eine moderne Lesart des Mythos, in dem der Mensch aus Lehm und dem Blut eines Gottes geformt wird. Für die Sumerer war dies ein zutiefst symbolischer Akt, der die duale Natur des Menschen erklärte, sterblich und erdgebunden wie Lehm, aber mit einem göttlichen Funken, einem Geist. Es war Theologie, keine Biologie. Diese Theorien nehmen die reiche, metaphorische und spirituelle Welt der Sumerer und reduzieren sie auf eine platte Science-Fiction-Erzählung.
Sie entkleiden die Mythen ihrer kulturellen Bedeutung und ersetzen sie durch unsere eigenen modernen Obsessionen. Anstatt den Sumerern zuzuhören, zwingen wir ihnen unsere eigenen Geschichten auf. Wenn die Anunnaki also keine Astronauten waren, wer oder was waren sie dann für die Menschen in Mesopotamien? Hier betreten wir das wahre Mysterium. Ein Mysterium nicht der Raumfahrt, sondern der Theologie, der Politik und der menschlichen Vorstellungskraft. Das Wort Anunnaki oder Anunna bezeichnet keine einheitliche, klar definierte Gruppe. Es ist ein Sammelbegriff, dessen Bedeutung sich über die Jahrtausende wandelte. In den frühesten sumerischen Texten scheinen die Anunna die höchsten Götter des Pantheons zu sein, eine Art göttlicher Rat unter der Führung des Himmelsgottes An. Sie sind die großen Schöpfer und Ordner der Welt, die die Schicksale bestimmen. Sie sind Wesen von gewaltiger Macht, die den Kosmos regieren. Mit dem Aufstieg Babylons und der zunehmenden Bedeutung des Gottes Marduk ändert sich ihre Rolle. Im babylonischen Schöpfungsepos, dem Enuma Elish, werden die Anunnaki in zwei Gruppen geteilt. Einige dienen im Himmel, andere werden der Unterwelt zugewiesen. Hier werden sie zu Richtern der Toten, zu chthonischen, also erdgebundenen oder unterweltlichen Mächten. Ihr Glanz wandelt sich, wird düsterer, ehrfurchtgebietender und vielleicht auch furchterregender. Das Mysterium liegt in ihrer kollektiven und oft anonymen Natur. Während Götter wie Enki, Enlil oder Inanna klar definierte Persönlichkeiten und Zuständigkeitsbereiche haben, agieren die Anunnaki meist als Gruppe, als eine göttliche Versammlung. Könnten sie eine Metapher für die unveränderlichen Kräfte des Schicksals sein? Oder vielleicht eine aitiologische Erklärung für die Machtstrukturen auf der Erde? Ein göttliches Vorbild für den menschlichen Königsrat? Einige Forscher vermuten sogar, dass sie auf einen älteren Kult deifizierter Ahnen oder lokaler Naturgeister zurückgehen könnten, die später in das große Pantheon integriert wurden. Ihre Identität ist fließend. Sie sind die großen Götter des Himmels, die Richter der Unterwelt, die Schicksalsbestimmer. Sie sind keine einfache Antwort, sondern eine komplexe theologische Idee, die die mesopotamische Sicht auf die Welt widerspiegelt. Eine Welt, die von einer Vielzahl mächtiger, oft unpersönlicher Kräfte regiert wird, deren Wille im Rat der Götter beschlossen wird. Das ist das wahre Rätsel der Anunnaki, nicht woher sie kamen, sondern wofür sie standen. Guten Abend. Es ist unvermeidlich, dass wir an diesem Punkt unserer Reise auf eine moderne, oft sensationalisierte Interpretation der sumerischen Schöpfungsmythen stoßen. Die Idee, dass die Anunnaki außerirdische Wesen waren, die die Menschheit durch genetische Manipulation erschufen, ist in der Populärkultur weit verbreitet. Doch als Historiker müssen wir hier mit großer Sorgfalt und intellektueller Redlichkeit vorgehen. Die Texte sprechen von der Mischung von Lehm mit dem Blut eines Gottes. Ist dies ein antiker Bericht über In-vitro-Fertilisation und Gentechnik? Die Antwort aus einer streng akademischen Perspektive ist ein klares Nein. Was wir hier vorfinden, ist keine verschlüsselte wissenschaftliche Abhandlung, sondern eine tiefgründige, aitiologische Erzählung. Ein Mythos, der den Ursprung der Dinge erklärt. Die Sumerer versuchten, das Mysterium der menschlichen Existenz mit den ihnen zur Verfügung stehenden Konzepten zu fassen. Der Lehm ist ein universelles Symbol für unsere irdische, sterbliche Natur, für unsere Verbindung zur Erde, aus der wir kommen und zu der wir zurückkehren. Das göttliche Blut oder der göttliche Atem repräsentiert das, was uns von den Tieren unterscheidet. Unser Bewusstsein, unsere Intelligenz,
unsere Fähigkeit zur Sprache, zur Kunst, zur Anbetung. Es ist die Erklärung für den Funken des Verstandes in der Hülle aus Fleisch. Die Geschichte von der Erschaffung des Lulu Amelu ist eine poetische Metapher für die duale Natur des Menschen. Sie erklärt, warum wir fähig sind, Zikkurate zu den Sternen zu bauen, aber auch an Krankheit und Tod gebunden sind. Pseudowissenschaftliche Theorien nehmen diese Metaphern wörtlich und berauben sie ihrer eigentlichen kulturellen und philosophischen Tiefe. Sie projizieren unsere modernen technologischen Ängste und Hoffnungen in die Vergangenheit. Anstatt die Sumerer als außerirdische Genetiker zu sehen, sollten wir sie als brillante Denker anerkennen, die die grundlegenden Fragen der menschlichen Verfassung in einer kraftvollen, zeitlosen Symbolsprache verhandelten. Die Mythen um Enki sind nicht im luftleeren Raum entstanden. Sie sind tief verwurzelt in einem ganz bestimmten Ort, einem Ort, den die Sumerer für den Anfang der Zivilisation hielten: Eridu. Gelegen im heutigen Südirak, inmitten einer heute trockenen und unwirtlichen Ebene, war Eridu einst eine blühende Stadt am Rande von Süßwassersümpfen, dem irdischen Abbild von Enkis mythischem Reich, dem Apsu. Die sumerische Königsliste, eine unserer wichtigsten Quellen, nennt Eridu als die allererste Stadt, in der das Königtum vom Himmel herabkam. Hier, so glaubte man, stand der erste Tempel, das E-Apsu, das Haus des tiefen Wassers, geweiht dem Gott Enki. Die Archäologie bestätigt die außerordentliche Bedeutung und das hohe Alter dieses Ortes. Ausgrabungen haben eine bemerkenswerte Sequenz von Tempeln freigelegt, die über Jahrtausende hinweg an exakt derselben Stelle übereinander errichtet wurden. Die unterste, älteste Schicht datiert zurück bis ins 6. Jahrtausend vor Christus. Dieser kleine Schrein entwickelte sich über die Zeit zu immer größeren und komplexeren Tempelanlagen, die schließlich in einer gewaltigen Zikkurat gipfelten, die von den Königen der 3. Dynastie von Ur zu Ehren Enkis erbaut wurde. Diese ununterbrochene Bautätigkeit an einem heiligen Ort ist ein eindrucksvoller Beweis für die Beständigkeit und die zentrale Rolle des Enki-Kultes. In den Ruinen von Eridu zu stehen bedeutet, den Boden zu berühren, auf dem diese Schöpfungsgeschichten geformt und über Generationen von Priestern und Schreibern weitergegeben wurden. Hier fand man auch Fragmente von Texten, die als Eridu Genesis bekannt sind und eine frühe Version der sumerischen Flutgeschichte erzählen, in der Enki erneut die Rolle des Retters der Menschheit spielt. Die verwehten Ruinen von Eridu sind somit mehr als nur archäologische Überreste. Sie sind das steinerne Echo einer der ältesten spirituellen Traditionen der Welt, das physische Fundament für die Mythen des weisen Gottes des Wassers. Die anfängliche Prämisse der sumerischen Schöpfungsgeschichte ist von einer bemerkenswerten Pragmatik geprägt. Der Mensch, der Lulu, wird aus einem rein funktionalen Grund erschaffen, um die Götter von ihrer mühsamen Arbeit zu entlasten. Er ist ein Diener, ein Arbeiter, dessen Zweck es ist, die Kanäle zu graben, die Felder zu bestellen und die Opfergaben darzubringen, die die Götter ernähren. Dies etabliert eine klare Hierarchie, eine Beziehung zwischen Schöpfer und Geschöpf, Meister und Sklave. Doch diese Beziehung blieb nicht statisch. Im Laufe der mesopotamischen Geschichte entwickelte sie sich zu etwas weitaus komplexerem und persönlicherem. Während die großen Götter des Pantheons wie Enlil oder Anu oft als fern und unnahbar galten, entstand das Konzept des persönlichen Schutzgottes. Jeder Mensch, so glaubte man, hatte einen individuellen Gott oder eine Göttin, die als Vermittler zu den höheren Mächten fungierte, für ihn eintrat und ihn im täglichen Leben leitete. Gebete und Inschriften
Zeugen von dieser intimeren Form der Frömmigkeit, in der der Einzelne seine Sorgen, Hoffnungen und sein Bedauern direkt an seine göttliche Schutzmacht richtete. Auch in den großen Epen sehen wir eine Veränderung. Im Gilgamesch-Epos interagieren die Götter direkt mit dem Helden, sie lieben, hassen, streiten und verschwören sich. Die Göttin Ishtar begehrt Gilgamesch, und als er sie zurückweist, entfesselt sie ihren Zorn. Nach der großen Flut bereut Enlil seine Entscheidung, die Menschheit zu vernichten, und zeigt eine Form von göttlicher Reue. Die Beziehung ist nun nicht mehr nur die eines Arbeitgebers zu seinem Angestellten. Sie ist zu einer dynamischen, oft unberechenbaren Partnerschaft geworden, die von gegenseitigen Verpflichtungen, aber auch von Konflikten und Emotionen geprägt ist. Der Mensch ist nicht länger nur ein passiver Diener, sondern ein aktiver Teilnehmer in einem kosmischen Drama, dessen Handlungen die Götter erfreuen oder erzürnen können. Diese Entwicklung spiegelt ein wachsendes menschliches Selbstbewusstsein und eine tiefere Reflexion über den eigenen Platz im Universum wider. Wir nähern uns dem Ende unserer Betrachtung. Und es ist an der Zeit, die vielleicht wichtigste Frage zu stellen: Was bleibt von diesen jahrtausendealten Geschichten? Was verraten uns Enki und die Erschaffung des Lulu über uns selbst, hier und heute? Wenn wir die Erzählung von Lehm und göttlichem Blut von ihrer mythischen Hülle befreien, finden wir einen bemerkenswert scharfsinnigen Kommentar zur menschlichen Verfassung. Diese Geschichte ist ein Spiegel, in dem die Sumerer ihre eigene duale Natur erkannten. Eine Dualität, die auch uns zutiefst vertraut ist. Wir sind aus dem Lehm der Erde gemacht. Wir sind biologische Wesen, an die Naturgesetze gebunden, getrieben von Instinkten, Hunger und dem Verlangen nach Fortpflanzung. Wir sind sterblich, zerbrechlich und kehren am Ende wieder zu Staub zurück. Das ist unsere irdische Komponente, unsere Verbindung zur materiellen Welt. Doch gleichzeitig wurde uns das Blut der Götter eingeflößt, der Geist oder Verstand, der uns von allen anderen Kreaturen unterscheidet. Dieser göttliche Funke ist die Quelle unserer Kreativität, unseres Bewusstseins, unserer Fähigkeit, über uns selbst nachzudenken. Er treibt uns an, Kunst zu schaffen, Musik zu komponieren, die Sterne zu erforschen und nach dem Sinn des Lebens zu fragen. Er ist aber auch die Quelle unseres Leidens. Denn dieser göttliche Verstand, der in einem sterblichen Körper gefangen ist, kennt die Angst vor dem Tod. Er ermöglicht Hybris, Gier und die Fähigkeit zur kalkulierten Grausamkeit. Eigenschaften, die auch die mesopotamischen Götter in reichem Maße besaßen. Der Mythos von Enki lehrt uns, dass wir Wesen des Widerspruchs sind. Eine unruhige Mischung aus Tier und Gott, aus Materie und Geist. Wir sind dazu bestimmt, hart zu arbeiten und zu dienen, aber wir tragen auch das Potenzial zur schöpferischen Brillanz in uns. Diese uralte Geschichte ist keine primitive Erklärung, die von der modernen Wissenschaft überholt wurde. Sie ist eine tiefgründige psychologische und philosophische Landkarte der menschlichen Seele, so relevant heute wie vor 5000 Jahren am Ufer des Euphrat.